Tada! It's me, Mario. Nicht mehr Mario. Habt ihr mich wiedererkannt? Stimmt, du musst dir so einen Schnauzer machen wie Mario. Ich habe ihn extra wegrasiert. Wie sehe ich aus, Leute? Schreibt es in die Kommentare. Sehe ich nicht aus wie ein frischer, junger Mann, frisch gesprungen aus dem Ei? Ja, du entkrochen. siehst ganz anders aus. Ja, du hast dich erschrocken, als du mich so gesehen hast. Ja. Das ist immer sehr erfreuend, aber Voll ungewohnt. ich sag immer, das geht nach einem Tag vorbei und dann ist schon wieder gut. Also von daher, Nicht nach einem Tag, vielleicht 2 oder 3. ich wollte mehr aussehen wie er, als er noch jung war und nicht ganz so durchoperiert. Ah, okay. Deswegen. Mhm. Oh, nee, so. Leute, wie geht's euch? Schönen guten Morgen erstmal. Ja, schöner Wochenstart hier. Schönen wunderschönen guten Morgen. Montag. Montag. Special Guest natürlich wieder einmal Dana-Rolle. Hier darf man nicht vergessen zu sagen, sonst gibt es ja Ärger und Schläge durch die Kommentare an mich. Das ist immer so eine Sache, ja. Ja, doch, du habt das schon mitbekommen hier, wie die mich dann hier malträtieren wollen. Place in den Herzen der Zuschauer. Richtig krass, wir sind wirklich kurz vor den 40.000 Abonnenten, wirklich super, super knapp. Ihr könnt die Uhr nicht sehen, die steht da, es fehlen nur noch 73 Abonnenten. Wenn ihr noch nicht abonniert habt, dann macht das bitte jetzt ganz dringend. Und dann sind wir auch ganz schnell bei den 40.000. Ja, und Glöckchen anmachen natürlich auch. Bei den 50.000 aktiviert. wollten wir eigentlich ein Special machen. Wir sind immer noch dran, kommen da nicht so ganz weiter, aber wir sind dran, auf jeden Fall. So, heute gibt es, war auch in den Trends, du darfst es berichten. Somi Birthday. Ich hoffe, ich spreche es richtig aus. Somi. Ja, wahrscheinlich. Somi. Ein paar Infos, ne? Sie ist jetzt gerade erst... Die ist 18 genau. Erst. War schon in diversen Castingshows, in der Band auch. 101 oder IOI. Ich glaube 101 hieß die Girlband. Ja, und ist jetzt auf jeden Fall solo unterwegs mit einem neuen Song, der vor ein paar Tagen released wurde und anscheinend mega durch die Decke ging. Deswegen ziehen wir uns den jetzt auch mal rein. Genau, mehr wissen wir leider auch nicht. Alles andere, wobei irgendjemand hat mir irgendwas geschickt, dass sie in dieser anderen Gruppe, da sah sie auch immer noch ganz anders aus. Kann sein, aber die ist ja auch erst 18. Ja, aber das erst ist 18. Richtig krass, so. Was hat die denn schon alles gemacht? Wie sah die denn schon alles aus? Ja, und dann aber so eine krasse Umwandlung zu haben von erst 18 zu jetzt ist schon, also vorher, also na egal. Auf jeden Fall haben wir von jetzt rein. Vorher zu jetzt erst 18. Das wird Die sieht aber nicht aus wie 18. Ja gut, es ist aber auch, ich meine, Musikvideo ist mal hergerichtet, Ja, sage ich mal. Also gerade du musst es ja wissen, wie man mit Make-up-Produkten umgeht und wie man das dann am besten dann auch in Videos präsentiert. Hey boy, how you doing? 뻔한 인사 난 할래. 딱 잘라서 말할게. 하루하루 지루해. 내 말이 못하면 나는 척이라도 해. 나를 원하는 너보다 내가 원하는 걸 원해. I got other boys coming round to my yard. I'm shaking that thing like a Polaroid. I give you that, ooh, you give me that too. It's always a surprise when I step up in the room. It's like, 이제 날 멋대로 매일매일. 조금씩 Okay, wir sind hier im Pre-Chorus, wahrscheinlich fand ich jetzt lustig, weil sie hier, wo der Pre-Chorus anfängt und sie auf das kleine Klavier schlägt, das ist eigentlich kein Klaviersound, der dazu kommt, sondern ein E-Gitarren-Sound. Echt? Ja. Also hier. Ne? Oh. Das sind E-Gitarren. Krass. Dachtest du, es wäre ein Klavier, weil du gesehen hast, es ist ein Klavier? Ja. Echt? Krass. Halt so ein moduliertes Klaviersound. Auftakt. Wow, Moment. Was passiert hier gerade jetzt? Das ist ja komplett unerwartet. Ich kann übrigens sehen, dass sie ein Versace-Shirt hat. Jetzt erst? Glückwunsch. Ich glaube, die Ketten waren auch Versace. Allgemein, die Outfits sind so voll geil.
It's my birthday and all I got was this overpriced T-shirt T-Shirt from Vetements. Und woher haben sie das, den Spruch? Hab ich echt schon mal Vom gelesen. Travis Scott Merch. Ah. I went to Astro World and all I got was this T-Shirt. Ist das ein echtes Vetements-Shirt? Die haben das echt einfach Ja, geil, das. Aber Vetements macht ja eigentlich eh immer so. ja, voll. Die beiden ja eh immer. Also die waren ja auch die Ikea-Tüten gemacht haben, oder? Nee. Nee, es war Balenciaga, glaube ich. Ja? Vetements Und die hat DHL-Socken? DHL war Vetements, ja. Ja? Aber das Ding ist, der Designer von Vetements, Demna Gvasalia, ist auch Designer bei Balenciaga. Ach so. Deswegen ist es so ein sehr ähnlicher Vibe und Look auch. Ah, okay. Und deswegen verwechselt man die auch mal gerne. Ja. I'ma shake it, shake it, shake it like it was my birthday. Oops, you're not invited. Yeah, you're not invited. Oops, you're not invited. 오늘은 내 맘대로 할래. Every day is my birthday. Yeah, it goes Witzig. Mit den Ballons an den Zöpfen, dass sie so Pippi Langstrumpf-mäßig sind. not invited. Every day is my birthday. Ja, lustig. Müssen ja dann Helium gefüllt sein, sonst funktioniert das Ganze wahrscheinlich nicht. Frech ist sie, ja? Ja, ist so richtig Yeah, it goes bang bang. Cool Girl Vibes. 어떤 love shot, touch the fireworks, 심장이 팡팡. 마주치면 나감탄을 like 그럼 난 반응해 당연히 like that. Well, right. 난 후하고 이렇게 keep on my mind. 털도 말고 털도 말고 the only처럼 내 맘을 들어줘. Ist das auch ein Vetements-Shirt? Ich dachte, ich hätte es kurz gelesen, aber 이제 내 멋대로 매일매일. 절대 없 ja, ich dachte, ich hätte es kurz gelesen, aber nee, steht was anderes. Germany's. Was? Was steht da? Nee, Germanier. Germanier. Sagt mir gerade nichts. Mir sowieso nicht. 절대 없을 거야 지루할 듯. Nike? Ja. 저는 날 찾지 마 baby. 네가 알던 난 여기 없으니까. So okay. 이기적인 하지만 어떡해. Hey. So okay. I'ma shake it like you want my. Ja, also stimmt, ich habe sehr wenig gerade erklärt. Ich bin hier noch so im Genussmodus, aber. Ich auch. Ich war auch gar nicht so am Anfang vom Video. Ich habe Ja. einfach angeguckt. Ja. Was ist das für ein Sound? Welcher, was? Dieses. Ja. Ja, das ist einfach ein Synthesizer, ja. Also irgendwie künstlich erzeugt mit einem Synthesizer eben Sounddesign. Ja. Das Besondere ist einfach eigentlich tatsächlich nur, warum das so wirkt, ist, weil nichts vorher immer irgendwie was spielt und es so sehr, sehr organische Sounds sind und dann plötzlich in sowas sehr Synthetisches wechselt. Na, auch mit dieser richtig 808 Gerade. EDM. Oh, ja. Ne, nicht mal Vocals sind viel drin, sondern nur so Vocal Chops. Ne, es ist wirklich nur die 808, Kick, Snare, die Hi-Hat und dann eben dieser Melodie-Synthesizer, der dieses Quietschen da macht. Ja, und eben dieser Rhythmuswechsel. Deswegen fällt das so auf. Ja, sehr interessant tatsächlich, muss man sagen. Der ist jetzt immer noch drin, nur eine Oktave tiefer. Diese melodiegebende Synthesizer, der ganz hohe, ist jetzt eine Oktave tiefer.
잘 태어나서 잘난 걸 어떡해. Was mit Bläsern? Ja. Das war jetzt irgendwie so eine C-Part, ne? 내가 잘 태어나서 잘 Hier mit einem richtigen Drop. 내가 잘 태어나서 잘난 걸 어떡해. Auch hier ganz klassisch, die so ein bisschen Tabla-mäßig klingen, die Percussion, die dann eben diesen Fill-In machen, Percussion-Fill-In, das Brrrr. 잘난 걸 어떡해. Na, ist auch wirklich dann so diese 808, also dieser Subbass, der dann durchgehend nur noch so also so richtig, und dann ist man wieder in so einem anderen Rhythmus drin als vorher in den Strophen. Das soll dann halt dieses Abrissgefühl dann einfach geben. Ist sie 16 oder 18? Die ist 18. Weil sie hier eine 16 in der Hand hat. Nee, ich habe gelesen, dass sie 18 ist. 내가 잘 태어나서 잘 Jetzt ist sie 19. Was? Na, vielleicht ist sie 19, du hast einen alten Artikel gelesen. Das War Wikipedia. 잘난 걸 어떡해. Oops, you're not invited. Yeah, you're not invited. Oops, you're not invited. 오늘은 내 맘대로 할래. Every day. Genau, da ist jetzt über diesen Synthesizer, der eben so ganz hoch spielt, sind eben, was ist das? Prototype oder was? Sind jetzt eben Bläser drüber, also so eine Brass-Section, die dann genau die gleiche Melodie spielt. Ne? Also das, was du meintest. 내가 잘 태어나서 잘난 걸 어떡해. Oops, you're not invited. Yeah, you're not invited. Oops, you're not invited. 오늘은 내 맘대로 할래. Every day is my birthday. Aber auch wirklich da auch die Hits dazwischen, dann auch die Brass-Section spielen. Every day is my birthday. Yeah, yeah. Cool. Ja, coole Nummer. Richtig so, ja, wie sagt man? Bad Girl? Cool Girl war es. Cool Girl. Es war nicht Bad Girl, es war einfach so Cool Girl. Auch die Outfits und das Make-up. Das Make-up eigentlich ganz cool, weil es ist so vom Teint her ist es so sehr natürlich gelassen, aber dann eher immer so die Lippen oder die Augen betont mit was Besonderem. In dem einen Shot war es ja super natürlich zum Beispiel und dann so richtige Glitterlips. Mega geil. Dann in dem Shot mit den Ballons und den Zöpfen, das ist, glaube ich. Ja, hier hat sie wie so Liquid Eyeshadow, das so ein bisschen nass aussieht, feucht auf dem Lid. Das ist auch immer ganz nice. Hier, ne? Ja. Und auch so mit Glitter. Und hier mit dem weißen Eyeliner in der Lidfalte gezogen. Richtig cool. Also sehr Und präzise dann hier. nur Das so, am Ende ja, breiter. muss. Sieht genau aus, eigentlich wie bei dem Coca-Cola-Sign ist doch auch immer so ein Strich unten unter dem ganzen Coca-Cola, meine ich, wo das auch am Ende so und dann fast genau. Ja. Wie voll Aber die Lippen halt auch cool. sehr natürlich. Ja, genau, sehr natürlich, aber dann im Augen Innenwinkel, wie heißt es denn auf Deutsch? Sag auf Englisch. In der Corner. Ja. Da dann so ein bisschen Glitter und mit so einem leicht gelb-golder Ton dann reingesetzt. Sieht mega geil aus. Krass, was man alles da immer so macht dann Make-up-mäßig, ne? Also, es sieht so für mich erstmal nicht so aufwendig aus. Aber hier ist auch ein bisschen Gelb drin, oder? Ja. Ja. Krass, okay. Ja, ansonsten musikalisch. Hey boy, how you doing? 뻔한 인사 난 할래. Da erinnert mich ihre Stimme an irgendwen anders, aber ich weiß nicht was. Ja, so an eine Ami-Künstlerin, ne? Ja. 난 할래. 딱 잘라서 말할게. Es ist ganz allgemein, muss man sagen, es klingt sehr, sehr, sehr Ami-mäßig, die ganze Musikproduktion. Hier eben nur mit den Rhythmussektionen, also eben hier die Drums. 내 말이 못하면 나는 저기. Zwischendrin eben der Bass, der sehr wenig da akzentuiert dann einfach spielt. Dann aber permanent rechts so eine Rhythmusgitarre zu hören ist, die da eben harmonisch das Ganze dann unterlegt und natürlich den Rhythmus auch unterstützt. Die ist wirklich auch nur auf rechts gemischt, die Gitarre. Stimmt. Ja, geh bitte nochmal zurück zu dem Plüschauto, ey.
Dieses komplette Plüschauto. Ja, so krass. Aber ich finde, das Auto hat auch so Ami-Vibes irgendwie. Mhm. Ja, waren das Vêtements-Schuhe? Ich weiß nicht, ich fand den Shot so geil und den sieht man nur super kurz. Bestimmt, oder? Oder nicht? Diese Hose ist ja... Sind es nicht diese Biker-Klamotten? Aber ich glaube, Off-White und Vêtements hatten beide auch so eine Biker-Kollektion. Mhm. Genau. Der erste Verse ist eigentlich komplett eben nur mit den Drums, wie ich gesagt habe, dem Bass akzentuiert. Und dann eben die Rhythmusgitarre vor allen Dingen eben rechts gemischt. Eigentlich fast nur rechts. Und dann ab hier kommen dann zusätzlich noch liegende Gitarrenakkorde dazu, obwohl sie hier eben auf das kleine Klavier hier stampft. Ne, und der Bass spielt dann hier wirklich auch durchgehend dann. Ab hier liegt der Bass dann tatsächlich auch einmal. Dun, dun, dun. Und irgendein Pad, also irgendein flächiges zusätzliches Instrument spielt da auch nochmal. So klingt das Ganze dann einfach nochmal ein bisschen harmonischer und voller. Genau, und deswegen, dadurch, dass dann auch mehr da ist, überrascht dann der Refrain tatsächlich auch eben, weil hier dann alles dann weggezogen ist. Ja. Deswegen kommt das wirklich so überraschend. Und ich finde auch, dass der Dance Break, weil es ja quasi ein Dance Break irgendwie ist, oder so könnte man das bezeichnen, dass der am Anfang ist von der Hook und nicht am Ende. So, deswegen überrascht das so ein bisschen, finde ich. Aber es ist auch irgendwie so, wie, ich weiß nicht, wie so Unterdruck oder unter Wasser, nicht unter Wasser. Ja, das kommt eben, weil, wie gesagt, da eben sehr wenige Instrumente sind und da dann aber auch Pausen dazwischen sind und wir das mit den Kopfhörern eben hier hören. Das, was dazwischen ist, da ist dann kein Raum mehr. Also man hört da keinen Raumklang mehr. Deswegen klingt das so unterdruckmäßig. Weil später im Mixing bzw. im Mastering das Ganze auch nochmal komprimiert wird und dann eben auch lauter gemacht, also gelimitet und so weiter. Und das macht dann so einen pumpenden Effekt. Und der kann sich auch so vakuummäßig ins Negative dann, also nicht pumpend, das Pumpende ins Negative ziehen, was dann wie so ein, Vakuum dann wirkt. Das ist aber tatsächlich eben, weil da nichts spielt, dann in so Zwischenstellen. Deswegen wirkt das eben. Ich glaube auch, weil eben der Bass dann so spielt und so, also es ist wirklich dann so eine Mixing-Mastering-Geschichte, aber schon in der Produktion vorher so angelegt, dass man das so dahin schieben kann. Und dann kommt ja erst der zweite Part. Auch hier schon die Bläser, die eben ding, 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 ding. Na, das ist so die Überleitung dann in den zweiten Part der Hook. Und trotzdem haben wir aber nochmal, es klingt nicht komplett anders, weil wir eben eigentlich dasselbe Instrument wie hier haben, aber wie gesagt die Oktave tiefer. Hier ist ganz hoch, hier dann eine Oktave tiefer. Oh, so ist das. Und sie singt mehr dazwischen, deswegen hast du diesen pumpenden Effekt auch nicht mehr so ganz. Und hier geht es dann genau weiter wie im ersten Verse. Da ist alles dann genau gleich. Oh, und die Kamera ist auf. So, ich glaube, das war auch unser Zeichen. Sonst habe ich wirklich nichts weiter anzumerken. Ich auch nicht, ich find's schön. Geil, irgendwie. Ja, hat, muss ich aber sagen, sehr, sehr krasse Ami-Vibes. Voll. Also, aber ich glaube, genau deswegen finde ich den gerade so geil. Auch die Akkorde, also so wie das harmonisch halt angelegt ist. Geil, ich finde die Outfits mega nice. Ja, das muss man sagen. Ich glaube, das
alle... spielt bei mir gerade auch sehr viel mit. Ja, aber sie hat sehr viele Outfits an. Das meine ich mit den Glitterlips. Okay. Sie hat sehr viele Outfits an, sehr viele verschiedene. Also nicht zu viele. Jetzt sieht man das ja auch besser mit den Germanier. Nicht zu viele, aber es sind tatsächlich doch einige. Aber und die sind alle sehr, ja genau, die sind alle sehr cool, stylisch. Cool. Also echt gut. So richtig Street-Style teilweise. Auch hier mit dem pinken Karo-Blazer und dem Moschino, ja. Und dem Nike-Shirt, weil du hast ja so ein Nike bleibt ja trotzdem sportlich und dann hast du aber einen Blazer drüber, der eigentlich so businessmäßig ist oder schick und dann hast du den aber in einem pinken Karo. Ja, dachte ich auch. Auch hier dachte ich schon, hier mit diesem, was ist das, so ein Kleid ist? Ja, so ein Glitzer-Bustier. Bustier, genau, und dann aber so ein T-Shirt einfach drunter zu haben. Aber was auch geil ist, als die vorne irgendwann, oder auch, ich weiß nicht, ob es später nochmal ist, dieses lange Kleid, genau hier dieses Kleid anhat, dieses bunte. Und dann aber die Nike Jordans oder so, glaube ich, dazu. Irgendwo hat man die gesehen. Okay. Auch nice. Ja, irgendwo hat man es gesehen, ja. Ja, deswegen immer sehr cool kombiniert. Ich muss aber auch sagen, die Settings vom Video sind echt sehr, sehr nice. Und sehr aufwendig. Also es ist schon sehr krass, was hier für ein Aufwand betrieben wurde. Hier, guck mal, hat sie ja auch in den Schuhen, hast du gesehen, hatte sie Socken an, oder was? Nee, sah gerade nur so. Die Schuhe sind so. Die Schuhe sind so. Von vorne sah es gerade irgendwie so. Hätte ja sein können, so wie alles durchkombiniert ist, da immer so einen Brecher reinzubringen. Nee, ist sehr gut, die Schuhe auch, sehen von vornherein schon so aus. Hier aber auch mit diesem Collier über so ein Neck. Richtiges Diamantenkollier. Und dann einfach so hier, wie so ein Shirt mäßig. Ist hier da nochmal ein Kleid drüber, oder was? Ich glaube schon. Oder ich weiß nicht, ob es eins ist. Ah, nee, ist ein Tuch, oder was? Man sieht es nicht genau. Ja, sehr interessant auf jeden Fall, aber irgendwie passt mega alles geil. Sehr, sehr geil zusammen. Finde selbst ich interessant. Wahnsinn. Okay, super. Ich hoffe, ihr hattet Spaß und habt was dazugelernt und habt euch nicht erschrocken über das neue Gesicht, das hier sitzt. Ich heiße aber immer noch, wie ich heiße. Vielen Dank für die Abos. Wie viel fehlen jetzt noch? Nein, wir sehen es gerade nicht. Wechsel. Übrigens auf Instagram dürft ihr mir auch immer noch folgen. Gerade +2 dazugekommen. Na, 39.000. Oh, jetzt sind es nur noch 47. 47. Ja. 47, die fehlen für die 40.000. Und wenn wir die 40.000 überschritten haben, dann trotzdem weiterhin abonnieren, denn Road to 100k ist auf jeden Fall am Start. Die 50k übrigens auch, die müssen ja auch noch kommen. Da haben wir auch was geplant. Wir hoffen, wir kriegen das hin. Falls wir es bei den 50k nicht hinbekommen, dann auf jeden Fall bei den 100k und da dann umso fetter. Ja, also man wundert sich manchmal, wie schwer so vermeintlich einfache Dinge zu sein scheinen in diesem System. Nein. Ansonsten checkt alles ab. Unten in der Infobox ist alles verlinkt. Dana ist unten auch abzuchecken. Die Kopfhörer, irgendwelche Links. Amazon Music Unlimited ist gerade immer noch einen Monat. Ich glaube immer noch. For free könnt ihr abchecken, ist unten der Link. Lohnt sich auf jeden Fall, falls ihr Spotify oder sonst irgendwas nicht Premium habt, dann guckt doch mal da wenigstens einen Monat rein. Könnt ihr euch richtig Gönjamin-mäßig und so weiter. #Ehre. Und bis zum nächsten Video. Wow, bye. Tschüss.